Na los, ich werde dich zum Schloss tragen. Steig auf! Keine Sorge, verlass dich ruhig auf mich. Ich bring dich wohlbehalten zum Schloss rauf. Ich schaff das schon. Nein, nicht, Lysop. Ist doch kein Problem. Und los geht's. Das wär noch schöner. Tapferer Lysop. Ich danke dir, Lysop, aber ich denke, ich bin zu schwer. Zu schwer, Schnickschnack? Du musst für drum kämpfen, also bring ich dich da hoch. Ich sorge dafür, dass du es schaffst, dein Land zu befreien. Mach dir keine Sorgen, ich bring dich zum Schloss. Koste es, was es wolle. Sind hier eigentlich nur Irre unterwegs? Also was nun? Soll's den Berg hochgehen oder wie? Oh, Drecksack! Du verdammter Mist, Jan! Dauer! Zorro, du Schwein! Was soll das? Das tut doch weh! Ich esse dich! Ich wollte endlich mal mutig sein. Ist ja gut. Du bist ein Held. Ich wollte zeigen, was in mir steckt. Der quarter ist ja gut. Bis zum nächsten Mal.